Gedicht, was ich vorlesen werde, ist auch eins meiner ersten Gedichte. Ich habe das während meines Studiums geschrieben und spannenderweise hat sich die Schlussfrage bis heute nicht aufgelöst, obwohl es jetzt eben fast 20 Jahre her ist. Ich wandle in einer Zeit, in der Zeit alles oder nichts ist. Ich wandle in einer Zeit, in der Zeit Geld kostet oder unbezahlbar ist. Ich wandle in einer Zeit, in der ich nicht weiß, wo mein Platz in der Zeit ist. Ich wandle irgendwo im Nichts, zwischen den Zeiten, überall und nirgends. Wandeln. Ist das überhaupt erlaubt in dieser Zeit? Nach meinem Studium habe ich dann relativ lange in der offenen Jugendarbeit gearbeitet und einige der Jugendlichen schwimmen gerne gegen den Strom, deswegen hierzu mein Text. Durch alle Maschen gefallen. Wieder einmal sprach Jonas Vater mit einem neuen Betreuer. Und einmal mehr hörte er die gleichen Erklärungen, die ihm aber nicht weiterhalfen. Es sei niemandes Schuld zum Beispiel. Was wollten ihm alle damit sagen? Natürlich hatte jemand Schuld. Er hatte Schuld, sein Sohn hatte Schuld, dazu die Schule, die falschen Freunde, die Nachbarn, die sich das Maul zerrissen. Sicher verstand auch er, dass ihn das nicht weiterbrachte. Aber es musste doch eine Erklärung dafür geben, warum es bei Jonas so weit gekommen war und bei allen anderen nicht, die doch zumindest am Anfang genau die gleichen Dinge gemacht hatten. Ja, er hörte den Betreuer laut und deutlich, als er sagte, Jonas ist ein spezieller Fall, da sind wir machtlos. Jonas ist einfach durch alle Maschen gefallen, und zwar in einem so schnellen Tempo, dass keine Maßnahme greifen konnte. Doch die Bedeutung dessen, was er eben gehört hatte, konnte er nicht erfassen. Sein Sohn war doch ein Mensch, und Jonas war infolgedessen, genau wie jeder andere Mensch, nicht so einfach gestrickt, dass man ihn mit einer Laufmasche in einem einfachen Strickmuster vergleichen konnte. Oder hatte der Betreuer damit gemeint, dass das Strickmuster zu kompliziert geworden war? War das System bereits so verworren, dass die Löcher dazwischen gar nicht mehr zu erkennen waren? Aber auch das durfte einfach nicht sein. Warum wurde denn nichts dagegen gemacht? Es war doch nicht möglich, dass sich immer wieder Jugendliche wie sein Sohn im freien Fall befanden und die einzige Erklärung war, dass es im System Löcher gab, durch die Jonas jedes Mal wieder hindurch und noch tiefer fiel. Es fehlte nur noch, dass man dem Jungen vorwarf, dass er die Löcher nicht selbst flickte, weil er nicht stricken konnte. Ja, wäre es denn seine Aufgabe gewesen als Vater, seinem Sohn den Umgang mit den Stricknadeln beizubringen, weil die Schule den Stundenplan kürzen musste? Hätte er ihm das etwa zeigen sollen, er, der selbst nie stricken gelernt hatte? Er, weil seine Frau zu dieser Zeit depressiv war und selbst genug Probleme mit sich hatte? Wie hätte er das denn machen sollen? Und obwohl Jonas Vater selbst keine Ahnung vom Stricken hatte und nicht wissen konnte, dass es genau wie in der Politik linke und rechte Maschen gab, wusste er trotzdem sehr genau. Weder von der einen noch von der anderen politischen Seite konnte er für seinen Sohn Unterstützung erwarten. Denn die beiden Seiten benutzten Fälle wie Jonas lieber als Argumente, um sich gegenseitig bekämpfen zu können. Diese Löcher konnte er sogar durch das komplizierteste Muster hindurch erkennen. Oder war das System genau deshalb doch viel einfacher gestrickt, als er dachte? Plötzlich begann Jonas Vater zu ahnen, warum sein Sohn durch die Maschen fiel. Es handelte sich weder um Laufmaschen in einem zu einfachen System, noch waren es Löcher im zu großen Chaos. Nein, das war es nicht, es war viel logischer. Wenn sich nämlich die obersten Akteure mit Nadel und Faden in der Hand nicht einig werden konnten,
nach welchem Muster sie stricken wollten. Dann konnten die Übergänge zwischen ihnen natürlich nicht sauber gestrickt werden. So entstanden über die Jahre und Jahre hinweg viel zu viele und zu große Übergangsmaschen in einem System, das mit der Zeit immer unübersichtlicher wurde, sodass am Ende keiner mehr sagen konnte, bei welcher Masche alles angefangen und aufgehört hatte. Einig waren sich aber stets alle darin, dass es sich um ganz tragische Fälle handelte, wenn ein Jugendlicher wie Jonas mit einem doch trotzdem über große Teile hindurch gleichmäßig gestrickten System nicht aufgefangen werden konnte. Und daran konnte nun wirklich niemandem die Schuld gegeben werden, denn für die Übergangsmaschen, für die war und ist schließlich keiner zuständig. Ich habe noch einen letzten kurzen Text. Dabei geht es in einem gewissen Sinne um Feminismus und um die Frage, wie Frauen gegen den Strom schwimmen, beziehungsweise meine Frage, bevor ich den Text lese, gibt es überhaupt Frauen, die nicht gegen den Strom schwimmen? Die Bank am See. Die Bank am See war Nicoles Lieblingsort. Auch heute nahm sie auf ihr Platz, obwohl die Bank schon besetzt war. Eine ältere Frau saß bereits da und schaute verträumt auf das Wasser. Als Nicole sich setzte, sprach die Frau sie an. Wissen Sie, wenn ich damals gedurft hätte, dann hätte ich gerne eine Ausbildung gemacht, aber das ging halt einfach nicht. Ja, das war damals noch anders, antwortete Nicole etwas unsicher. Die Frau fuhr fort. Ich habe immer gerne gelernt, aber wenn ich zu gute Noten nach Hause gebracht habe, dann hat mein Vater gesagt, dass ich lieber mehr zu Hause arbeiten soll, weil ein Mann sowieso keine eingebildete Frau will. Nicole horchte auf und fragte, warum denn eingebildet? Ja, weil ich gerne Bücher gelesen habe. Früher hat man gesagt, dass das zu nichts Nutze sei, die Zeit mit diesen Träumereien zu verschwenden. Nun war sie verwundert, denn Bücher waren für sie eigentlich immer nur etwas, was sie für die Schule lesen musste. Und wovon haben sie denn geträumt? Die Augen der Frau funkelten und sie lächelte kurz, als sie sagte, ich habe immer davon geträumt, Bibliothekarin zu werden. Das stelle ich mir wirklich schön vor, mit den Büchern zu arbeiten. Aber das ging halt einfach nicht. Ich durfte nur die Grundschule machen, danach musste ich Haushälterin lernen und arbeiten. Ja, das war damals allerdings anders, dachte Nicole und erwiderte, meine Eltern wollten immer, dass ich studiere. Darf ich fragen, was Sie arbeiten? Ich habe als Juristin gearbeitet. Erstaunt sah die Frau sie an. Und jetzt nicht mehr? Nein, ich bin jetzt Mutter und Hausfrau. Meine Kinder sind die beiden da hinten auf dem Spielplatz, sagte sie stolz und blickte zufrieden auf den See hinaus, glücklich darüber, dass sie sich durchsetzen und ihren Traum verwirklichen konnte.